Ein herzliches Hallo, hier ist Heidi Wellmann und ich grüße dich recht herzlich und herzlich willkommen zu einem neuen kurzen Tagesimpuls rund um die Berufung und Lebensaufgabe. Schön, dass du wieder dabei bist, darüber freue ich mich wirklich sehr. Also lass dich inspirieren und genieße. Heute möchte ich dir einen kleinen Traum erzählen und meine Erkenntnis darüber. Vor ein paar Tagen habe ich Folgendes geträumt. Ich bin wie immer an meinem Lieblingsort. Ich bin mitten im Wald. Aber diesmal ist es ja ganz anders, wie ich es kenne. Und zwar versuche ich durch ein ja tatsächlich undurchdringliches Dickicht voranzukommen. Das sind überall Äste und es ist so ein richtig intensives Dickicht und ich komme irgendwie nicht so wirklich weiter. Es klappt irgendwie nicht so richtig. Es ist tatsächlich unheimlich anstrengend und kräftezehrend. Und ich kenne diese Situation gar nicht so sehr im Wald. Und ich muss mich aber tatsächlich richtig ganz schön anstrengen, um überhaupt ein kleines bisschen voranzukommen. Aber das ganze Unterfangen ist tatsächlich echt wirklich unbefriedigend. Und dann sehe ich etwas. Ich sehe einen Baum und da ist eine Liane dran. Und diese Liane, die lädt mich förmlich ein, sozusagen sie zu benutzen. Und ich schaffe es sozusagen, mich da hoch zu bringen und die Liane zu verwenden und komme in Schwung sozusagen und schwingt zur nächsten Liane, zum nächsten Baum und zum nächsten und zum nächsten. Und irgendwie merke ich, während ich das mache, dass das total klasse ist, total geil ist, total Spaß macht, ich bin auf einmal total in der Freude und ich kann gar nicht mehr aufhören. Also es geht gar nicht mehr so sehr darum, voranzukommen, sondern ich habe dann das Gefühl, das, was ich jetzt mache, ist pure Freude. Ja. Und ganz nebenbei komme ich sozusagen aus diesem Wald heraus. Aber das ist dann gar nicht mehr so sehr das Ziel, sondern das Ziel ist tatsächlich die Freude zu leben. Und das erlebe ich in diesem Traum. Und das Schöne ist, ich wache auf und bin voller Freude und ich lache auch. Ich habe mich selbst lachen gehört. Also wirklich quietschen vor Vergnügen. Ja. So. Und dann war mir irgendwie auch gleich klar, was mir dieser Traum letztendlich zu sagen hat. Im Grunde sind es 3 Botschaften. Die erste Botschaft war für mich so dieses Thema, wenn ich wirklich die Perspektive mal wechsle, also nicht immer das sehe aus meiner Perspektive, also aus der Perspektive von da unten, durch dieses Dickicht, sondern in diesem Fall von oben, vom Baum, sieht die aktuelle Situation oft gar nicht so dramatisch aus, wie ich es im ersten Moment empfunden habe. Also, dass es schwer ist, dass es anstrengend ist und so weiter. Ja, also das ist das erste, dieser Perspektivenwechsel. Und das, wie gesagt, das ganz anders aussieht. Der zweite Punkt war, das ist etwas, was mir immer wieder begegnet, wo auch ein persönliches Thema von mir ist, dass uns oft Hilfe angeboten wird, in diesem Fall eben durch die Liane, aber wir nehmen sie nicht wahr. Wir nehmen diese Hilfe nicht wahr und wir nehmen sie erst recht nicht an, weil diese Hilfe erstmal ganz anders daherkommt. Ja, in diesem Fall tatsächlich als schwingende Liane durch den Wald. Das ist natürlich etwas ganz anderes. Ich bin noch nie mit einer Liane schwingend durch den Wald geschwungen sozusagen. Es ist einfach ein anderer Weg. Und oft haben wir für anderen Wegen eigentlich auch ein bisschen Angst. Oder wir können einfach diese Hilfe nicht annehmen, weil wir sie gar nicht sozusagen als Hilfe erkennen. Das war das Zweite, also Hilfe annehmen können. Und das Dritte, die dritte Botschaft, das ist ein Thema, das mich natürlich ständig begleitet, ist das Thema, ich darf einen scheinbar anstrengenden und schwierigen Weg, auch den Weg der eigenen Berufung, Potenzialentfaltung, kann ich in Freude und Leichtigkeit gehen.
Und diese Botschaft, die knüpft an die sozusagen die Tagesbotschaft oder die Inspiration vor ein paar Tagen an. Ja, also ich darf den Weg, auch wenn er erstmal anstrengend ist, auch diesen Weg der eigenen Entfaltung, den spirituellen Weg, ich darf den wirklich in Freude und Leichtigkeit gehen. Ja. So, das war mein heutiger kurzer Impuls und ich finde, das war ja für mich etwas sehr Bewegendes und es hat mich sehr berührt, eben weil ich auch so freudig und quietschend aufgestanden bin, voller Freude und Leichtigkeit, und das wollte ich gerne mit euch teilen. Also, ich danke für deine Aufmerksamkeit. Und ich freue mich sehr, wenn du dieses Video likest, es teilst, und wenn du Lust hast, kannst du auch meinen Kanal abonnieren. Da erhältst du immer ein wunderbares Geschenk. Also, herzlichen Dank und ich wünsche dir alles, alles Liebe, grüße dich von Herz zu Herz und wünsche dir noch einen zauberhaften Tag. Bis bald. Ciao.